Umich. Tout la, c'est parti. Jedes Bild, das was momentan die neuen exotischen Knie drin hat, kannst sowieso vergessen, weil das muss jetzt erscht einmal gefixt werden, ja, weil das, so wie ich jetzt das da spiel, ist das tatsächlich verbuggt ohne Ende. Und ja, es macht halt so extrem brutal brachialen Schaden, dass wenn's lassen würden, geht gar net. Lebensfunktionen kritisch. Ja, genau. Agent kampfunfähig. Ah, der tickt. Ich hab das noch gar net aufladen können und die ticken schon mit 2 Millionen. Ja, kann's net sei, oder? Schau hie, wie das dann weghaut. Ja, 4 Millionen mit der Pestilienz. Jetzt spinnt's wieder so richtig rum. Da brauch ich gar nix mache, die fallen von selber um. So, das war's. Du meinst dann an Dubai Charles? Also, unsern Öschi? Nein, habe ich nicht mitbekommen tatsächlich. Weil ich schau tatsächlich keine andere. Nicht, weil's mir nicht taugen würd, aber weil ich mich nicht beeinflussen lassen möcht, ja. Hab ich nicht mitgekriegt. Mario. Ah, doch. Da war mal was. Der, wo er einfach so saudumm von der Seite angeredet hat, oder war das? Ja, genau. Irgendwas war da. Hab ich gesehen, da wo er dann ein Video gemacht gehabt hat, er soll besser mal, auf Deutsch gesagt, er braucht unbedingt mal einen Arzt oder Hilfe. Ich hab jetzt da tatsächlich offiziell, geht mir das nix an, was der mit dem hat oder der eine mit dem anderen, ja. Würde mir jetzt, gib ich ja keine Meinung dazu jetzt öffentlich ab, weil man sollte generell immer respektvoll miteinander umgehen. Und wenn sowas dann net, oh Scheiße, wenn sowas net gegeben ist, dann fallt's sowieso schon vom Board weg, meiner Ansicht nach. Ja. Also egal, wer da mit wem oder ob da einer besser ist oder schlecht ist oder was er macht, das ist alles völlig wurscht. Und da ist auch egal, wer wie viel Follower hat, aber man sollte halt einfach immer respektvoll und sinnvoll miteinander umgehen. Und sobald da etwas nimmer so ganz stimmt, ja. Denk, da kommt der Dicker. Der ist schon am Arsch, bevor er überhaupt ausgestiegen ist, oder was? Na, da kommt er. Oh, da ist er. Schwere Verwundung entdeckt. Und ich mag auch nicht, dass einer bei mir am Channel schlecht redet über irgendeinen anderen Creator, weil erstens, das ist, jeder macht seine Arbeit, jeder macht's auf eine andere Art und Weise und jeder kennt den anderen nur über den Kanal. Und ich kann euch versprechen, dass keiner so ist, wie er wirklich ist. Ja. Das glaub ich einfach nicht. Ja. Und drum ist aber ganz schwer zum sagen, ob jetzt der Typ der richtige Depp ist oder nur so tut, als wenn er Depp ist, weil er einfach Einschaltquoten damit provozieren möchte. Und gegen Blödheit is sowieso ka Kraut net gwachsen un was für den oanen gut is, kann für den annern schlecht sei. Also, das is so Blickwinkel-Sach, ja. Gibt's da so en Film, „Die acht Blickwinkel“ oder „Acht Blickwinkel“. Der zeigt das aber ganz gut, der zeigt's eigentlich ganz gut, was ich mein. Gibt's zwar dann wieder die Aussage, Scheiß bleibt der Scheiß, egal von was für einer Seite dass du ihn anschaust. Stimmt wohl. Aber trotzdem. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. 7 Millionen, Alter. Schwere Verwundung entdeckt. Was aa is, was dann da außerkummt, weil ich's grad les, die Bittersweet, ja, die neue Exo, die sollt vielleicht aa gar net so schlecht sei. Da bin ich aa gspannt, was ma da schön bauen kann. Un die Sheriff, die Shotgun, 100 Prozent Präzision und kein Schadensabfall auf Distanz. Heißt, da rennt ja jeder nur noch mit der Schrotflinten rum. Tät ich mal behaupten. Das wird, ich hoff, dass das net zu overpowered macht. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. 4 Millionen Ticks, guck. Na, Stürmer tan's nerfen, mein Freund. Es wären die bekannten Sets runtergeschraubt und Agent braucht Verstärkung. Ah, warte, wie haben wir das aufgeschrieben? Es werden, ich find's jetzt grad net, aber ich hab mir's aufgeschrieben, weil ich wollt eigentlich ein Video machen. Also Sets wie zum Beispiel System Corruption oder Bulwark, die werden dann geändert, dass besser werden, dass man die wieder besser spielt oder überhaupt einmal hernimmt. Und dann so starke Sets, die wo jetzt halt eigentlich Pflicht sind, werden nuntergeschraubt. Einmal Striker wird so und so immer bleiben, ja. Es ist aber einfach ein starkes Set, egal was man spielt oder wie man spielt. Aber mit den neuen Exo wird's erst einmal im PTS wird sich zeigen, was so zu machen ist, was gescheit ist und was deppert. Ich bin jetzt deppert, weil jetzt haben wir voll schee gsissen. Wo ist denn der Hubschrauber? Unnormal. Also das, wenn's so lassen, dann deinstallier ich das Spiel. Was ist das Ding? Das Man kann sich da jetzt halt unterhalten drüber, aber wirklich sagen kannst erst, wennst was gespielt hast. Das mit alles. Ich halt mich da aber ein bissel zurück, was so Vorankündigungen oder so, ich sag da, aber so Klugscheißereien sind. Ich muss erst probieren, dass ich sagen kann, ob das auch gut ist oder net. Und wenn ich net die Chance hab, dass ich's früher probieren kann wie alle anderen, dann brauch ich auch nix sagen drüber, weil ich's einfach weiß. Kannst da auch net außersuchen, das Ganze. Wenn's was Neues ist, musst du halt einfach ab. Ja. Ist das einfach. Und wenn die Knieschoner da net vom Schaden oder wenn's da nix machen. Dann ist es echt. Ja, das sind 8 Millionen der Tick. So. Was denn jetzt? Haben sie Angst oder was? Wo hat sich denn der hingestellt? Da sind sie alle. Ich mag aa über das Ding tatsächlich gar kein Video net bringen, weil es ist echt sowas von abartig daneben. Höchstens so ein Joke-Video, ja. Es ist, ich weiß gar net, was ich sagen soll. Alle kannst sterben. Werd jetzt dann aa gleich. Aber ja, mehr wie. 20 Millionen, schau dir das an. Hast du das gesehen? Es wird immer schlechter. 20 Millionen, ein Schuss von der Pesti. Alter Schwede. Schwere Verwundung entdeckt. Bin ja gespannt. Mit die Drohnen jetzt da verhält. Aber die kann man ja die. Wo ist sie denn? Hallo. Hello. Moin. Moin, moin. Moinsen. Moinsen. So. Wir sind nur zu zweit. Okay. Was ist schon wieder ein Discord-Update? Keine Ahnung. Ich brauch keine Aktie verlassen. Ja. Mach schnell erstmal Kaffee und dann können wir loslegen. Ich hab dann einen Server-Restart. Wann? 16 Minuten. Stimmt nicht. Hat Rainer die ganze Zeit gehabt. Wenn du zu uns kommst, hast du nicht. Oh, dann ich spiel nur Roswell jetzt schnell fertig. Mach nur, mach nur. Und dann hol ich mir mal Kaffee. Ja, mach ich jetzt auch. Mal ein Käffchen holen. Bis gleich. Jo. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. So, Einsatz abgeschlossen. Lebensfunktionen kritisch. Auf legendär. Roswell. Roswell legendär, solo abgeschlossen, aber entspannt. Ich hab net einmal einen Krampf in die Finger oder is mir jetzt echt ein bissel langweilig. Also, wenn sie jetzt das so lassen, ich schwör's, ich deinstallier Division, weil dann ist das Spiel im Arsch. Ja? Dann ist es echt am Arsch. Weil das kann's nimmer sein. Ich bin absolut kein Koryphäe. Ihr habt mich ja eh gesehen, gell? Mich hätt's jetzt da wahrscheinlich 375.000 Mal zerlegt, bis ich überhaupt da gar kein dran denken. Und da, schau, da links umeinander. Machen der, ist der auf Wellness, da schaut er so. Klingt irgendwie alles so über Kreuz so. Ach Gott. Ja. Also das, wenn's so lassen, dann, ja, geht so net. Das geht so nicht, unmöglich. Hast du das gesehen, Frankie? Was denn? Ja, ich hab jetzt, ja, genau, ich hab mit den neuen Exoknochen, wollt ich sagen, Jochen. Ich hab mit den neuen Exos, mit den neuen Knien gespielt. Die hab ich ma aa regulär erspielt, ja, also ohne Bescheißen. Aber ich wollt das jetzt einfach einmal zeigen, weil viele sagen, ah, die gehören so und bla, ein Scheiß gehören se. Ja, die gehören eben net so. Moin. Und da sind Schadenszahlen zustande gekommen, wenn's mit der Pestilenz pro Schuss 20 Mille machst, dann kann das net normal sein. Die Ticks, ich hab die jetzt kurz angeschossen, wie man gesehen hat, die haben die Ticks von 8 Millionen gehabt. Kann's aber gleich dazu sagen, es läuft nicht immer so, sondern sie funktionieren auch teilweise ganz richtig, aber ich hab's noch nicht rausgekriegt, wie das funktioniert, dass das so, also legendär, wenn man spielt, dann total daneben. Also so geht es nicht. Ich mag jetzt da auch gar nichts einsammeln, muss ich sagen, weil das ist eigentlich, das ist jetzt einfach nur Demonstrationszwecke gewesen. Weil halt viele sagen, ah, und das gehört so und das muss überhaupt und das ist geil so, das ist überhaupt nicht geil. Weil wenn ich als Nonsensspieler, ja, da durcheiern kann, nee, wirklich nicht. Das gehört einfach rausgenommen, der Schaden, oder richtig tariert. Weil es ist ja so, dass der markierte Gegner soll auf dich 600 Prozent Schaden machen, was ich auch übertrieben find, aber ist halt so. Und alle, die nicht markiert sind, kriegen 20 Prozent mehr Schaden. Also du machst auf die nicht markierten 20 Prozent mehr Schaden mit all deinen Waffen. Mit Skills in Anführungszeichen eventuell auch, wenn's hast alle Waffen, ja, das weiß ich nicht, weil ich's nicht probieren hab können bis jetzt. Und deine Gruppe, die macht eben auch die 20 Prozent mehr Schaden auf die Adds, ja. Und jetzt ist es so, dass egal, wo du hinschießt, der Markierte, der kriegt von dir 600 Prozent Schaden und du von ihm auch, ja, abgesehen davon. Also muss man schon ein bisschen aufpassen auch. Aber man hat's ja gesehen, wenn ich da mit der Pest, das Bild, was ich da anhab, das ist ein scheiß normales Zünglein an der Waage, ja. Da hab ich halt ein bissel was nei, dass ich halt ein bissel Rüstung krieg, ein Blutsauger. Das ist, da brauch ich kein Video nicht von machen. Ja, das funktioniert dann auch, wenn die Knieschoner dann normal funktionieren, ja, dann geht das Bild auch zum Spielen. Aber wenn's das so spielst, dann hast du mit der Pestilenz Ticks ins Unermessliche und sogar das, was da herum ist, das ist die Dark Winter, mit der hatte ich pro Schuss 15 Millionen ohne Stacks. Also, ja, die Wartung, die kommt morgen um 9:30 Uhr und soll behoben werden. Das hat mir Ubi tatsächlich selber geschrieben. Weil ich, wie das gesehen hab, hab ich auch mal einen Brief schreiben müssen. Ich hätte nicht gemeint, dass einer reagiert. Aber sie haben reagiert. Was ich sagen muss, ganz schön. Und sie haben's halt dann auch an das Team, das zuständig ist, weitergeleitet. Und eine Stunde später ist das im Trello-Board schon angekündigt worden, dass sie's jetzt halt beheben dann einfach. Ist ja gut so. Ich hoff, dass sie's dann auch wirklich auf die Reihe kriegen. So, jetzt ist es 2:29 Uhr, Zeit für eine Raucherpause. Was, ich bin zu dumm, um mir zu holen. Das hat mit dumm nix zum tun. Du brauchst es nur mit den richtigen Leit spielen. Zumindest einmal einer dabei sein, der was schon kennt. Du meinst jetzt die Knie mit der Master-Mission, ja. Sind auf heroisch auch zu bekommen. Wenn's zu viert heroisch rennst, ist auch nicht unbedingt einfach, aber du hast auch eine Chance, dass die droppen, aber halt keine garantierte nicht. Brösel hat Tempest gekriegt auf herausfordernd. Ah, Sechsers. Also in Tidal. Michi? Ja? In Tidal, ja, passt, ja. Wir haben gesagt, wir laufen erstmal auf herausfordernd. Erstmal gucken. Weil wenn du abkackst, dann kannst du wieder neu spawnen. Du musst die ganze Scheiße nicht nochmal laufen, wie es dir gestern ging. Ja, und bei der Master muss ich sagen, du musst Master durchspielen, da gibt's keinen Checkpoint. Du musst von vorn bis hinten alles durchspielen, sonst fangst du wieder von vorne an. Du kriegst den Checkpoint. Nö. Da, wo am Ende. Ja, ganz am Ende vielleicht, ja, das weiß ich net. Na, wie immer. Wie immer. Da kommt so e Sequenz, da wo, ich mag net spoilern. Aber es kommt e Welle mit Agenten, abtrünnigen Agenten, und das sind fünf, sechs so Typen, ja. Und das schaffen is echt net so einfach. Also wie bei der einen Master hier in Roosevelt. Ja, in Roosevelt, da sind ja, was is das mit dem Ding, wo mir zwei drin mit den Abtrünnigen, mit den Vieren. Ja, da sind jetzt noch mehr. Ja, is doch cool. Is geil. Freu mich schon drauf. Ja, jetzt wart einmal, 7 Minuten hab ich noch. Michi feiert schon ab. Ja, passt doch. Ja. Was, wie 7 Minuten hast du für den Master? Na. Ja, mit den Knien wahrscheinlich schon, ja. Aber das wär jetzt auch beschissen, wenn wir Master spielen und ich mit dem Set mitlauf, weil. Na und, ist doch egal. Ja, mach jetzt. Mir ist egal. Du wolltest eine rauchen gehen. Ich geh jetzt noch eine rauchen und dann probieren wir, oder dann 6 Minuten, so lang brauch ich eh net. Brauch jetzt erst einmal eine, damit ich meiner Sucht Genüge tun kann. Ja, irgendetwas muss ja hie werden. Warum geht denn eigentlich, heit geht irgendwie Twitch net. Ja, Twitch, sag ich. Heit geht irgendwie mei YouTube-Teilübertragung net, oder? YouTube spackt in letzter Zeit eh rum. Na, der übertragt mir den Livestream net. Jetzt bin ich nur bei Twitch, ja, das hilft ja net. Is ja gut. Der letzten bei YouTube auch. Warum? Warte mal, ich komm, ja, ab und zu ein paar Videos, ja, freilich, weil dann auch Follower kommen, wenn's die Videos von meine Bilder sehen. Teilweise, ja. Und warum net? Ja? Es löscht, glaub ich, auch wieder. Es ging halt nur 100 Minuten zum Raufladen, abgesehen. Jetzt geh ich eine rauchen. Bin ich wieder da. Hat er nicht bezahlt? Für Plüschtier brauchst du nicht bezahlen. Ja, genau. Das Handgepäck haben sie gehabt. Dann kommt der Kontrolleur, ey. Ihr Hund im Dingsbums? Ja, Handgepäck. Is doch kein Hund. Nee. Hätt ich gesagt, ein Hund fängt bei einer Größe von so und so an. Ja. Das ist doch kein Hund. Bring ich mal zu euch, oder? Jo, mach das. Is ja dann klar. Ron, hast du heute geschrieben gehabt im Clan-Chat? Mhm. Wegen Laufen? Ja, genau. Ich wusst nicht, welchen Tag du gemeint hast, weil noch drüber was von Nacht. Von Special Agent stand und dachte, hä? Ja. Meint er heute oder mein, ach. War heute irgendwie total verpeilt. Na, ich hab ja auch bis 10 vor 12 heute Mittag hab ich den Boss gelegt. Alter Falter. Ja, ich hab mir überlegt, ob ich jetzt halt für die neue, den PTS, was rausbringen, den Stream, ja, den hab ich ein wenig zerpflückt. Also ich steh jetzt da, wir können anfangen. Okay. Und Videos zu machen, aber ich weiß nicht. Ich glaub, ich lass das bleiben. Weil da sind, ich hab mir da ein paar Sachen rausgeschrieben. Und ich weiß auch nicht. Muss mein Modifier ändern. Müsst mal warten, was da wirklich, wenn's PTS angeht, da werd ich dann auch ein, zwei Video bringen, bevor das angeht, weil das kommt, glaub ich, Achtung, startet der PTS, wenn mich nicht alles täuscht, Ende November irgendwas haben sie geschrieben, das weiß ich jetzt gar nicht auswendig. Dann schauen wir mal, was da rauskommt, weil ja. Zum Beispiel exotische Schrotflinte Sheriff, 100% Präzision, kein Schadensabfall auf Distanz. Ja, also das, wenn neikommt, dann rennt ja jeder grad mit der Buffen rum. Ja, wenn's die in die Höh ziehst, oder Bittersweet Schießen zur Heilung, erfahre, wie die Exotik, ja, Kopftreffer, also machst Kopftreffer und dann baut sich vor allem die Rüstung wieder auf. Also, wer ist denn der? Goblin. Der hat mir gerade einen Finger gezeigt. Aha. So. Kannst einsammeln gehen. Okay. Aber wir können einsammeln gehen auch, wenn du willst. Mal gucken, was er hat. Was hat er denn? Agent, wir haben Nachrichten abgefangen, die nahelegen, dass Sokolovas Treffen bereits begonnen hat. So, wir wissen noch nicht, was genau vor sich geht. Also hat es Priorität, das herauszufinden. Da geht's gleich los hier, da. Ja, ja, haben wir schon gesehen. Oh. Schwere Verwundung entdeckt. Instant am Arsch. Bin geglitscht über den Fußboden. Schon wieder? Mhm. Ich sehe erstmal nichts mehr ran, wo ich reinkomme. Keiner mehr da. Keiner mehr da. Alles gut. Alle tot. Nee. Habt ihr schon angeschaut, wie es funktioniert, oder? Ja, jetzt wollte ich gerade den Black Tusk aufheben. Was willst du? Du liegst bei mir vor den Füßen, aber. Den Hillbilly wollte ich aufheben. Ja, ja, der hat kein. Nicht. Ich liege nicht. Der hat kein Dings. Kein Dingsbums. Kein Kreis um sich gehabt, ey. Ich guck mal, ob ich ein Stück weiter nach hinten durchrennen kann. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. Er ist am Boden, Ron? Ja. Nee, nee, ja, na, ich steh schon wieder. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, nee, mach ich. Agent außer Gefecht. Aber die Geschütze sind deaktiviert auf alle Fälle. Ja, gut. Ah, eins läuft noch. Wo? Eins läuft noch. Seh nicht. Hier los. Das ist das hintere. Da is noch eens, wo ich umenand kriech, da steht noch so e Teil, das gehört aa ausgeschossen. Ja. Den hab ich nimmer erwischt. Ich kenn auch. Ja, ist klar. Du Kasper, Scheiße. Ich renn auch hier genau in die falsche Richtung, ich Trottel. Ja. Können wir nochmal starten? Ja, starten wir nochmal. Wieso? Weil wir alle mal am Arsch sind. Weil ich's nicht geschafft, ich bin nicht rundum gekommen. Alles gut. Mach keine Hektik, alles gut. Machst du alleine, ne? Ja. Gucken wir alle zu. Haben wir nichts zu tun. Wie der fetzt da. Die Panzer fliegen auch hier. Glitschen über dem Fußboden. Hast du grad noch einen Panzer und einen AT, glaub ich, oder? Oder ist der schon am Arsch? Ja, kommt noch. Da ist er, da ist er, da ist er. Ach, Panzer. Hinter dir, Panzer. Fanatiker laufen, oder was? Klar. Ah. So. Kommen noch Hunde hinter dir, einer. Ah ja. Ist gut. Wenn ich jetzt auf F drücke, Neustart. Und spawnst normalerweise. Aber dann bin ich aus der Gruppe raus oder so, ne? Ja, ich denk. Ich weiß gar nicht, wie's. Ja, weiß ich nämlich auch nicht. Noch ein Hündchen. Was macht denn der da? Den zerreißt. Wer? Da kommen welche hinter dir nochmal rum. Nee. Ah ja, hab schon gesehen, alles gut. Ey, weißt du nicht drauf. Blöde Schnipsel liegt auf mir drauf. Game Freak, guten Morgen. Ah, funktioniert YouTube doch? Ich möcht's nicht glauben. Bei mir zeigt's bei YouTube gar nix an, dass das lauft, hey. Noch ein Hündchen. Er wollte alleine spielen, dann bin ich aus der Gruppe. Ja, genau. Und das ist. Läuft einwandfrei, okay. Bei mir zeigt's gar nix an. Ich hab gar nicht gewusst, dass das mitläuft, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich hab zwar eingeschalten, ja, hinter dir da. Ja. Jetzt geht's aber los. Hi, Hündchen. Da ist nochmal einer, oder? Ja. Glaub ich. Hebt er euch auf? Mich net. Ja. Mich hat aufgehoben. Ja, gut. Ja, klar. Ach, komm. Ist kacke hier. Ach, nix. Ich sterb hier aa rum. Ich komm nicht mal an Ron ran hier, weil ein Dicker hier rauskommt und Ich hab's gesehen. Von hinten und von vorne, ey. Blödes Ding. Das scheiß vorne Weggerenne ist zu blöd, Leute. Das hat keinen Sinn hier. Alles gut. Shit happens, das ist halt so. Ich sag, es ist ganz gut, wenn wir, haben wir kein Profispieler nicht. Was hast denn du für ein Cape an, hey? Wer? Frankie? Frankie, ja. Schaut aus wie von so. Schaut aus, als wennst von Anno ausbrochen wärst oder so. Is es das Sinister, gell? Sinister, Oberteil. Ja. Is cool, wenn das dunkel is. Wie Geschütz deaktivieren? Immer noch? Ja, da. Da. Nee. Da hinten in der Ecke. Ah, jetzt. Nee, keins mehr. Oh. Jetzt nicht mehr. Jetzt is es tot. Wo war noch eins? Da hinter dir. Direkt da hinten. Ganz hinten links, das hat, da. Es is jetzt da hinten eins und da hinten eins und Die drei, wo die sin, weiß ich. Aber ich wusst nicht, wer jetzt noch aktiv war. Ach so, ja, das war, da bin ich nimmer hingekommen. Okay. Da hinten links in der Ecke, wo du als letztes drauf geschossen hast. Okay. Das war noch aktiv. Alles gut. Frankie, nimm am besten Wiederbeleber rein, anstatt der komischen Drohne. Ja. Ich hab doch den Wiederbeleber drinne. Nee, der zeigt mir die Drohne an. Ja, der hat da noch den alten Scheiß drinne. Ja. Ja. Gott. Da war doch was. Okay. Jetzt verhalten wir mal. Lebensfunktionen kritisch. Kein Lebenszeichen bei Agent. Agent kampfunfähig. Na los, über die Seite! Bin direkt hinter dir! Ich kann nimmer schießen. Kannst nicht mehr schießen? Nee. Spackt rum. Ich hab nimmer schießen können. Bin schon wieder am Arsch. Stimmt was net. Ich hab nicht mehr schießen können. Bei mir steht da, Server Shutdown steht bevor dort. Okay. Das hat der nicht drauf, hä? Hier bei dir an der Seite vorbei zu rennen. Ja. Ja, ja. Kein Lebenszeichen bei Agent. Ich geh mal da raus aus der Gruppe und komm dann wieder. Sie haben die Weil so macht es keinen Sinn. Frankie! Zivilisten in Gefahr. Ja, jetzt kommen erst mal Arsch voll Leute hier bei mir raus. Zu sehen. Wie jetzt? Agent, wir haben Nachrichten abgefangen, die nahelegen, dass das Treffen bereits begonnen hat. Ach komm. Wir wissen noch nicht, was genau vor sich geht. Kannst aufhören. Skalierung für vier Leute und das war scheiße. Ah, instant am Arsch. Scheiße, ich hab keine Muni mehr. Ey! Ein Agent braucht Unterstützung. Alter, was ist denn hier? Lass uns doch noch mal von vorne anfangen. Ja, wir fangen von vorne an. Das ist doch Quatsch. Ja, ist gut. Und dann müssen wir halt einen Deckungsshooter spielen, ja. Von hinten. Bisschen langsamer, die ganze Kacke. Ja, mit der Drohne hab ich jetzt nicht gerechnet. Nee, gehört hab ich sie, gesehen hab ich sie nicht. Und ich hab sie auch nicht gesehen. Auf einmal stand sie über uns und dann hat sie auch gleich instant dumm. Ja. Patsch, warst du weg. Und dann kamen noch hier vorne aus der Kiste hier die drei herausgelaufen. Ja. Mit der Schrotflinte und in dem Moment war meine Munition alle. Es stimmt hinten und vorne, ich mach fast keinen Schaden, net auf die Typen. Nochmal. Kein Lebenszeichen bei Agent. Noch einmal. Agent, wir haben Nachrichten abgefangen, die nahelegen, dass Sokolovas Treffen bereits begonnen hat. Wir wissen noch nicht, was genau vor sich geht. Also hat es Priorität, das herauszufinden. Mir aus könne mer. Nee. Einschalten. Ist doch immer noch eingeschalten. Ich bin ja unterlevelt hier. Ich hab en Stürmer blau an. Das ist ja nicht schlimm. Schalten holt es ja trotzdem raus. Ich krieg den gar nicht gestackt. Hast einen Rucksack und Brust? Ja. Hab ich auch. Ach, ist klar. Den kriegst du nicht gestackt, die Pestilenz ist zu langsam. Ja. Okay. Ich hab schon wieder auf die Fresse gekriegt. Mit Morphium geht's dir gleich viel besser. Ich bin tot. Ja, ich komme. Hä? Ja. Ich dachte, du stehst wieder auf. Nee. Nee, nee. Ich hol ihn schon. Alles gut. Ach, Mann, Stückchen langsamer, Leute. Ja, da rennen mer jetzt nicht vor. Du auch nicht, Ron. Ah, nee. Sonst können wir dich nicht holen. Automatische Verteidigung entdeckt. Achtung! Kümmern wir uns später drum. Wird's ja noch so scheiß Nebel hier. Gut, die rennen so schon wie die Irren. Alter, jetzt haben wir uns unser Scheiß ausgesucht. Haut ab, ja. Ja, ja, der haut mir auch noch mit dem Holm eine rein, du Vogel. Wenn mein Fanatiker wieder ready ist, dann mach ich die Geschütze aus. Dann nimmst du das da hinten und ich nehm die anderen, die zwei vorderen. Ich geh nach hinten. Ja. Wenn ich hinkomme. Ja, mal schauen. Mit dem Fanatiker ziehen's dann schon. Jeder eins, dann ist gut. Ey, du Kasper! Drecksgetöle! Steht in dem Bunker und schießt durch die Wand. Eins hast du, oder? Ja, eins ist aus. Komm wieder zurück. Ja, die Gas an. So, ich hab die anderen zwei, ja. Hast du schon? Okay. Alles klar, dann. Ach, die Luzi hier. Knusper, Knuspel. So, jetzt geht's. Ja, jetzt geht's. Wo? Arsch geht's. Scheiß Nebel, ey. Ja. Dreck. Ich hab gedacht, der einzige Nebel, den ich mal, der hier ist, ist von meinen Handschuhen. Ich bin draußen. Ja, ich wollt noch ein bisschen Material mitnehmen. Ja, Ron, der rennt immer schon vor. Hm? Schon wieder. Ich brauch Material wieder. Ich muss sammeln für meine Kiste. So. Ja, deswegen. Wir bleiben wieder hier hinten. Ja. Also diesmal nehmen wir die Munitionskiste gleich mit vor. Nehmen wir. Ja. Oh, jetzt geht die Sonne auf, jetzt schaffen wir das auch. Jetzt, ich passe mal auf hier, auf die Dings. Oh, ich steh wieder da. Steht Ron bei mir in? Alles klar, okay. Ja, Ron ist hier neben mir. Ja, alles gut, ich hab aber Schild. Ja. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Blöde Bruder. Über uns. Ja, gut. Jetzt ist Glück. Diesmal ist der Schaden viel böser wie vorhin. Was ist jetzt los? Ja, frag mich nicht, ey. Ich sag doch, vorhin sind auch die Panzer über den Fußboden geglitscht. Ich hab ja auch auf die Drohne kaum Schaden gemacht. Haben wir auch Master eingestellt? Ja. Ich liebe diesen Modifier. Ey, du Dreckstöle da drin. Er schießt doch durch die Deckung, ja. Ja, der schießt durch die Wand. So. Durch. Gibt's doch nicht. Mistvieh. Och, hier kannst du gar nicht durchrennen in der Mitte. Nee. Alles überflutet. Ja. Geil. Hab ich vorhin gar nicht so mitgekriegt. Ui. Habt ihr die Funksprüche schon alle eingesammelt? Ja, ja. Ja. Aber zwei kriegst du ja, wenn du den Master beendet hast, ja? Ja. Das sind die, die uns fehlen. Okay. Vier Teile hab ich frei. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Deckt ihr und ich bleib im Dings drin. Ja, versteck dich aber hier hinten irgendwo ein, ja, also in Deckung. Wo du Deckung hast. Ja. Ach, Ron macht es schon da vorne. What the heck? Hinter dir. Oben. Schwere Verwundung entdeckt. Oben am Turm, ja. Agent kampfunfähig. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Haben hier einen Verlust. Ich liebe diese Knie, ey. Die Aufruhr. Ja. Ah. Geteilter Stürmerschaden ist ja auch noch. Oh. Wie jetzt? Wer ist offline? Ron, ne? Nö, bin schon noch da. Ich 81. Mal geil. Durch. Okay. Moment. Ron, warte kurz. Jo. Mitgehen. Mach das. Oh nein. Ich hätte gedacht, dass du rausgeflogen bist, Michi, weil du auf einmal Zeitlupe gelaufen bist. Nee. Der hat zu mir gesagt, ein Agent nicht mehr verbunden. Ja, ja, ich hab's ja gehört. Da war's kreuz vor Ron. Ja, ich hab den Server-Shutdown gehabt, aber ich bin jetzt halt net rausgeflogen. Also das Ding ist unten weg. Die Anzeige. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. So. Ja. Also die Master find ich entspannter wie die in Potomac. Augenblick, ich suche die Tür im System. Okay, da ist sie. Ach, in der Master kommen hier schon die Outcasts. Okay. Schwere Die Luftkissenboot betreten. Müssen wir jetzt nicht noch irgendwas in die Luft sprengen hier? Na, weiter vorn kommen da noch welche. Nee, vorhin musstest ja hier was in die Luft jagen. Den Tank. Ui. Obacht, da kommen so eine Geschütze, da weißt du aber net, wo die herkommen. Alles klar, ich seh's. Okay. Okay. Das kannst aa net zerstören, die Dinger, das siehst du aa net. Doch, die kannst zerstören. Wir haben doch Dings drin. Wir haben doch, sag's doch. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Müssen wir irgendwas hacken oder was? Nee. Ein Agent braucht Unterstützung. Ach so. Ja. Ich krieg jetzt von vorne und von hinten Zeug auf der Fresse hier. Ja. Was ist denn das? Das sind die scheiß Geschütze hier. Das sieht man eben net, das ist das Problem. Au! Da hinten ist noch so ein scheiß Ed. Agent verstorben. Alter! Ja, wer ballert denn auf mich hier? Net die scheiß Geschütze hier und au! Da hinten ist noch, da rechts, da lauft einer. Aktivieren Sie den EMP! Mann! Ja, der müsste da oben sein, genau. Oh, du Pissteil! Alle kaputt, oder? Nee. Nee. Ich hocke hier noch. Aber ich komm nicht an dich ran. Frankie, ich komm, ich versuch's. Nee, hat sich bald erledigt, ja. Ich denk, du warst hier schon mal drin, Ron. Ja, ja, schon. Na, wo musst du den blöden EMP aktivieren? Das hab ich net mitgekriegt, weil das so schnell gegangen ist. Ah. Okay. Die sind da Ihr liegt genau neben dem EMP, ne? Ich kann euch kein Dings hinschmeißen. Ich hab noch Cooldown drauf. Ja, schieß mal den Ed da kaputt. Ja, wenn er rumkommt. Ich hab keine Ahnung, wo hier der EMP ist, den du aktivieren musst. Wo ist denn das Dreckding? Ja, warte mal. Jetzt kann ich runterkommen. Alle Eds weg und dann geht's irgendwo weiter. Ja. Ja, hier steht das Ding. Wart, weil die vom Schiff dann noch mehr rauskommen. Ja, du musst den EMP aktivieren. Okay, alles klar. Ja, ja. Da. Du siehst nicht, wo die herschießen. Nee. Irgendeiner hat mich markiert hier. Depperte Drohne. Ich schlepp so ein rotes Ding mit mir rum. Was, wir müssen die EMP nochmal neu starten? Keine Ahnung. Was? Seid ihr bescheuert oder was? Auf alle Fälle hinter dir kommen sie dann als nächstes raus. Ja, ja, das weiß ich. Das weiß ich, das weiß ich, das weiß ich. Ich muss den EMP erstmal neu starten. Ich brauch erstmal meinen Fanatiker. Sonst kann ich gar nichts machen hier. Da bin ich voll am Arsch. Oh, und ich bin auch am Arsch. Ich muss in die Arbeit, sehe ich grad. Is des bleed. Hast du ihn aktiviert? Ja, hab schon drauf gedrückt. Aber rührt sich nix. Dreckvieh. Oh, diese doofen Verstecher-Drohnenstock. Diese dumme Scheiße hier. System reaktiviert. Ach, geh weiter. Schwere Verwundung entdeckt. Dauersterbesendung, oder? Oh. Ja. Wahnsinn. Okay. So. Jetzt wissen wir schon, was uns erwartet. Weißt du, das Problem, ich bin schon mitgelaufen, aber da hat ja jeder, ist in eine andere Richtung gerannt und da hab ich natürlich nur die Hälfte mitgekriegt, wer wo hingedrückt hat, ne? Ja, ist klar. Weil wir sind ja da auf 30 Minuten durch und alles gut. Ich sehe ja immer, ich kann nur immer einen zuschauen, aber nicht vier gleichzeitig. Alles gut. So. Ich muss in die Arbeit. Da wissen wir beim nächsten Mal gleich, dass wir gleich aufs Boot gehen. Ja. Also Fanatiker ziehen, den EMP starten, weil der hat ja zwei Phasen, hast du ja gesehen? Ja. Den hatten wir aber vorhin nicht. Nee, du, wir hatten ja vorhin auch hier zwei Laptops nicht. Ja. Um die Tür zu hacken. Nee, aber ist cool gemacht. Also, find ich gut. Ah, ist echt nicht schlecht. Ich find's cool. Gut. Aber mit den ganzen Fraktionen alle zusammen, find ich auch cool. Es ist überhaupt nicht schlecht. Und in der nächsten Season die Meuterei, das wird auch noch mal so eine Geschichte werden. Das, glaube ich, ist auch nicht schlecht. Was da, ja, ja, was da rauskommt, ne? Ja, und vor allem mit den, dass du auf die Modifier nicht mehr achten musst, weil der NPC ja, den du da mitnimmst, dein Modifier ist. Na, du, also soweit ich weiß, ist der aber nur in der Season 3 aktiv, also der Companion. Ja. Und sie spekulieren aber drauf, dass sie ihn ständig verfügbar machen. Das würd ich nicht cool finden. Wird praktisch die Modifier, was aktiv sind, sind praktisch dann die drei verschiedene Companions, was es gibt. Weil einer ist für Damage, einer für Heilung und der andere für Support. Das weiß ich. Das weiß ich. Und hab schon gesehen. Ja. Hab mir doch einen Livestream angeguckt von Division. Aber wie gesagt, ich hab jetzt da drei Videos, die ich eigentlich vorbereitet hab, aber ich hab wieder mal keine Zeit, nicht, dass ich's aufnehme und wenn's zu spät ist, dann brauch ich's nimmer bringen, weil das so wie Sau Arbeit ist auch, dass man das, vor allem, ich weiß nicht, was ich in den Hintergrund einblenden sollte und es ist einiges zum, ja, Sagen, aber ich glaub, ich wart bis so, sag ich, eine Woche vorm PTS und dann bring ich so mit die wichtigsten Änderungen ein Video. Weil jetzt wird wahrscheinlich, ja, so wie ich das gesehen hab, macht der Meister Charles das häppchenweise. Er bringt jetzt jeden Tag, bis das startet, mit Sicherheit ein Video raus. Weil alles, was er macht, ist eigentlich unterteilt von die so Stück für Stück, ja, was er bringt. Das werden so wahrscheinlich sechs Videos sein, was er dann raushaut. Nehm ich jetzt mal an, das ist rein so spekulativ. Aber da kann man sich die Arbeit sparen, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, da scheint ja auch ein Haufen Leute im Stream zu haben, die den zugucken, die den mit Fragen bombardieren. Ja, der hat im letzten Stream 725 Zuschauer gehabt, weil er die Statistik noch herzeigt hat. Es is schon extrem heftig. 725 Zuschauer. Ja. Das is doch gar nix. Na ja, bei Anno is das schon was. Das war net bei Division, sondern hat Anno gestreamt. Na, hier, Pax Romana hier. Ja, genau, genau. Und das is schon was. Also, ich weiß net, wie viel Views das er gehabt hat. Also, was weit über 10.000. Oder ich muss lügen, ich hab das nur auf dem Ding gesehen. Eben das Ja, trotzdem. Der eine hat bei Clair Obscur 1000 auf Twitch und 500 auf YouTube gehabt. Ja, dafür muss man's auch spielen können, aber das is halt für mich. Ja, weißt du, wie aache der war? Der hat den schwierigsten Boss von dem ganzen Spiel, der hat das ganze Spiel auf Experte durchgespielt, blind. Ja. So. Und den schwierigsten Boss vom ganzen Spiel hat er mit Parieren, also nur mit Parieren gemacht, ohne Angreifen. Und der Boss, der hat eine 18er Combo gehabt mit dem Schwert. Ah, Alter. Heftig, heftig. Da musst aber auch was können, ich sag ja, das is No, hier, no damage, gell? Also, ohne dass er Schaden gekriegt hat. Der hat 12 Stunden dran gehangen an dem Boss. Ja. Also einen Tag 8 Stunden und einen anderen Tag nochmal 4. Das war mir zu blöd, muss ich ganz ehrlich sagen. Die haben vorher, der wollte das Spiel nie spielen. Wegen rundenbasierend und so, und der ist so Souls-Gamer. So. Und der hat dann aber sich erweichen lassen von der Community und hat das Spiel doch gespielt. So, und da hat der eine gesagt, wenn du das auf Experte durchspielst, das Spiel, kriegst du von mir 100 Subs. So. Und da hat der andere, noch ein anderer gesagt, und wenn du das Spiel also durchspielst mit Parieren, da kriegst du von mir nochmal 25. So. Ein Endboss. Nur mit Parieren. Hat er natürlich gemacht, ne? Und hat er natürlich gemacht, ne? Hat er 125 Subs gekriegt. Ja, das geht runter. Das is schon ganz schön viel Geld auch, abgesehen davon. Und absolut ein geiles Video hat er davor gemacht. Hier wie von den 300, gell? Wo hier Xerxes hier, Ach so, ja. Leonidas auf die Schulter fasst. Sondern er ist Leonidas und der die Subs angeboten hat, er ist Xerxes. Und da haben die die Stimmen so gemacht, wie er spricht und wie hier der andere spricht. Ja. Total geil gemacht. Also absolut voll der Hammer. Ja, KI manchmal, ne? Nicht KI. Selber draht. Oder zusammengeschnitten. Der eine, der heißt Tiger Reiser Twitch oder so heißt der. Okay. Der streamt o. Und Jack Fromsoft, der ist derjenige, der das Spiel gespielt hat. Ja, den hab ich eh auch geschaut, ja. Hab ich auch gesehen von dem. Absolut Hammer, ey. Deswegen, ich musste mir Clair Obscur holen. Ah. Ich kack beim Controller ab, ich schaff das net, mit dem Controller zum Spielen, das hat. So, nichtsdestotrotz, ich bedanke mich fürs Zuschauen bei jedem Einzelnen, gell? Und ich muss in die Arbeit und vielleicht sehen wir uns dann im LKW-Stream. Also, pfiat euch, habt's. Jo. Alles klar.